3.5 Sexualität bei den Römern. Römer sahen, wie die Griechen, Frauen als gefährliche Wesen an, die sich nicht beherrschen könnten. 772. Sie müssen von Natur aus im Zaum gehalten werden. 773. Römer unterschieden sich aber insofern von den Griechen, dass sie ihre Frauen nicht in ihren Häusern einsperrten, sondern an ihrem Leben teilhaben ließen. 774. Sie genossen relativ große Freiheiten, erhielten eine Erziehung, durften an den Gesprächen der Männer teilnehmen, Freundinnen treffen, an Festen teilnehmen und einkaufen gehen. 775. Allerdings mussten sie das Fest verlassen, sobald Wein eingeschenkt wurde. 776. Als wichtigste Aufgabe der Frauen galten das Kindergebären, die Beaufsichtigung der Erziehung und Betreuung der Kinder, das Weitergeben männlicher Ideale sowie die Anleitung der Haussklaven. 777. In reichen Familien hatten sie darüber hinaus viel Zeit für sich selbst, während sie in ärmeren Familien beim Broterwerb mithalfen. 778. Die römischen Frauen fühlten sich nicht nutzlos, frustriert oder benutzt. 779. Anders als die Griechen sahen Römer ihre Frauen nicht als Objekte, die ihnen zu Diensten standen. 780, 781. Als zusätzliches Unterhaltungselement zur Eröffnung dieses neuen untergliederten Unterpunktes dient ein Lied, auf das im Anhang Musikproduktionen mit der Nummer 12 und dem Titel Hey, alter Römer, verwiesen wird. Anhang Musikproduktionen. Punkt 12. Hey, alter Römer. Dieses musikalische Werk erstellte ich vollständig selbst. Ich schrieb selbst den Text, sprach es selbst ein und produzierte es auch selbst. Ich gestaltete es also in seinem vollen Umfang selbst und selbstständig. Lediglich für den musikalischen Hintergrund bearbeitete ich selbst ein fremdes Werk. Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ich das Original von Ghost mit dem Titel Mistakes Were Most. Born in the middle, the center, the crossroads. You could go any which way. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter. Ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orken feiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Ihr steht in Gallien und in Rom, auch Ägypten kennt euch schon. Die ganze Welt hat einmal euch gehört. Wenige haben euch bestört. Handelsrouten um die Welt, Wohlstand, Ruhm, Macht und Geld. Das Heiligtum bestimmt ihr selbst. Selten hat sich jemand in den Weg gestellt. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter. Ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim. Orken feiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht den Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter. Ich trinke mit dir Wein und deine Frau geht heim.
Orkien feiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht viel Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Auf allen Schlachtfeldern bis zum Sieg. Mit Tieren, Bauern, Pferd und Artillerie. Mit Schwein und Kampfhund, eure Züchtern. Selten brauchtet ihr eine Impfung. Ihr kämpft euch einfach durch die Welt und macht sie so, wie sie euch gefällt. Die Frauen unterliegen euch in jedem Bett. Dabei ist der Klerus nicht besonders keck. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter. Ich trinke mit dir Wein und deine Frau geteim. Orkien feiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht viel Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr. Hey, alter Römer, zeig mir deine Götter. Ich trinke mit dir Wein und deine Frau geteilt. Orkien feiern kannst du gut und hast auch in der Schlacht viel Mut. Ihr seid nicht wie die Griechen, das habt ihr uns bewiesen. Und doch ähnelt ihr euch sehr bei Frauen und Verkehr.